Hallo meine lieben Freunde von altem Lego. Habt ihr schon gewusst, dass Lego ursprünglich eigentlich ein Holzspielzeug war? Heute lade ich euch ein zu einer kleinen Zeitreise zurück zu den Anfängen der Lego-Geschichte. Wir schauen uns die faszinierende Entwicklung einiger ausgewählter Feuerwehrautos an. Dabei schauen wir auch ganz kurz in einige ganz besondere Spielwelten hinein. Die Entwicklung der Feuerwehrautos in der Lego-Stadt und im Duplo-Spielsystem zeige ich euch dann in der nächsten Folge. Ich kann euch hier nur eine kleine Auswahl einzelner ausgewählter Modelle zeigen, mit denen wir die Entwicklung und die Spielwelten vergleichen können. Ich bedanke mich ganz herzlich bei Mirko von MSN 112, der mir genauso wie bei den Legoland-Folgen bei der richtigen Bezeichnung der Einsatzfahrzeuge geholfen hat. Mich begeistern immer die allerersten Anfänge. Der Lego-Gründer Ole Kirk Christiansen war ein Tischlermeister, der 1932 mit der Herstellung von hochwertigem Holzspielzeug begonnen hat. Hier sehen wir den ersten Lego-Katalog von 1932, bereits mit 2 verschiedenen Feuerwehrautos um 2,20 Kronen. Das Holzspielzeug war bis 1960 ein wesentlicher Bestandteil im Lego-Sortiment. Aus dieser Zeit habe ich die Holzfeuerwehr-Drehleiter Artikelnummer 474 von 1954. Es ist ein zweiachsiges Drehleiterfahrzeug aus gut getrocknetem Buchenholz, dreischichtig lackiert. Auf der Motorhaube ist das 3. Lego-Logo von 1946. Die Achsen sind Metallstifte, die Felgen aus Holz, gedrechselt und die Reifen aus Vollgummi. Fenster und Verzierungen sind in Silberfarbe mit Schablonen aufgesprüht. Scheinwerfer, Dachhalter und Handkurbel sind aus Metall. Bei diesem Set waren sogar 4 erste einfache 4,8 cm hohe Spielfiguren dabei, die in diese 1 cm breiten Löcher auf den Sitzbänken hineinpassen. Das Fahrzeug ist sehr einfach gebaut, aus zusammengeleimten Leisten, und die Ladefläche ist eine einfache Faserplatte. Die Drehleiter fehlt bei mir vollständig. Wenn ich einmal Zeit habe, werde ich versuchen, die Drehleiter und die Figuren aus Holz selbst dazu zu basteln. Die Leiter konnte man 3-mal ausziehen. Es gab ein kleines Modell 473 mit 32 cm Länge und einer 85 cm hohen Leiter und ein großes Modell 474 mit 37 cm Fahrzeuglänge und einer 103 cm langen Leiter. Hier sieht man es mit den 4 einfach geformten schwarzen Spielfiguren mit den aufgemalten Punkten als Gesichter und Knöpfe. Dasselbe Modell gab es auch mit ausgehöhlter Kabine. Im Holzkatalog von miniland.nl konnte ich mindestens 13 unterschiedliche Feuerwehrholzmodelle ausfindig machen. 1947 kaufte Ole Kirk Christiansen die erste Kunststoff-Spritzgießmaschine und begann, Plastikspielzeug herzustellen. Die ersten Klemmbausteine 700 von 1949 waren noch nicht besonders erfolgreich. 1955 gab es Käfermodelle im Maßstab 1:33, 1952 Chevrolet Last- und Lieferwagen 1:40 und 1951 den legendären Ferguson-Traktorbausatz mit 9 verschiedenen Anbaugeräten im Maßstab 1:16.
Unter den Chevrolet Plastikmodellen 1:40 von 52 gab es auch eine Feuerwehrdrehleiter mit der Artikelnummer 919. Im Februar 1955 verband Gottfred Kirk Christiansen mit dem neuen System im Spiel die Plastikmodelle mit den damals noch relativ erfolglosen Klemmbausteinen und wählte für die Automodelle den Modellbahnmaßstab H0 1:87. Der Maßstab war eigentlich viel zu klein für die großen Legosteine und die H0-Modelle waren mit den Klemmbausteinen überhaupt nicht kompatibel. Aber das neue System brachte uns die kleinteilige, eine Noppen breite Bauweise. Zu den ersten 1:87 Modellen zählten die Bedford-Lastwagen mit den typischen wunderschön geschwungenen 50er Jahre Langhauben. Die Details sind mit Silberfarbe angemalt, in der Kabine sind transparente Scheiben eingesetzt und die schweren Metallräder verleihen dem leichten Modell stabile Rolleigenschaften. Auf der Vorderachse sind Einzelreifen, auf der Hinterachse Doppelreifen. Das Fahrgestell hat hinten einen nach unten zeigenden Anhängerhaken und auf demselben Fahrgestell sind die verschiedenen Aufbauten aufgeklebt. In diesem Fall eine Feuerwehrdrehleiter, voll beweglich zum Aufklappen, Drehen und Ausziehen. Die ganze Leiter ist um 380 Grad drehbar und am Heck gibt es 2 Haken mit einer kleinen Schlauchhaspel, die sehr oft leicht verloren geht. Dieselbe Kartonverpackung wurde für 8 unterschiedliche Modelle verwendet. Der Inhalt und die Artikelnummer waren auf der rechten Seitenlasche aufgedruckt. Beim allerersten Bedford-Lastwagen fehlten noch die Scheiben und er hatte einen größeren Maßstab 1:80. Die ältere Version von der Bedford A-Serie von 1955 mit den Blinkern an der Front unter den Scheinwerfern war also schon die zweite Bedford-Generation. 1956/57 wurde das Modell auf die neue Bedford TJ-Serie umgestellt, mit den Blinkern auf den Seiten der Kotflügel. Genauso wie die Bausteine waren auch die Fahrzeugmodelle zuerst aus Zelluloseacetat und wurden 1962 auf den neuen Kunststoff ABS umgestellt. 1963/64 wurde die Modellserie vom alten Bedford auf den neuen Mercedes-Benz LBS 322 Kurzhauber umgestellt. Seit 1956 wurden alle Lego-Modellautos in Hohenwestedt in Deutschland produziert. Die detailreichen H0-Fahrzeugmodelle passen eigentlich überhaupt nicht zu den kantigen Legosteinen dazu. Damals waren es noch die alten Hohlsteine aus Zelluloseacetat, die sich sehr leicht verformt haben und kaum zusammenhielten. Die Platten waren aus dem formstabilen Polystyrol und hatten an der Unterseite das Waffelbodenmuster. Aus den alten Grundbaukästen konnte man noch keine Fahrzeuge bauen. Erst im März 1962 ermöglichte die Entwicklung des Rades, des Drehtellers und der Anhängekupplung als bewegliche Bauteile den Bau erster Fahrzeuge. Die großen 24 mm Räder ergaben einen noch viel größeren Maßstab als bei den bisherigen 1:87 Modellen. Diese Reifengröße wird typischerweise bis heute in verschiedenen Basic- und Creator-Modellen verwendet. Das erste aus Legosteinen gebaute Feuerwehrauto ist das 305 von 1964 aus 170 Teilen.
Es ist ein stilisierter, dreiachsiger Langhauber als Löschfahrzeug mit Mannschaftskabine, eine gelbe Leiter am Dach und einen Pumpenanhänger. Die Rundungen der Motorhaube und der Karosserie sind mit Dachsteinen gestaltet. Der Anhänger ist mit der damals üblichen Nylonkupplung angehängt. Kabine und Geräteraum sind mit massiven, 2 Noppen breiten Grundbausteinen aufgebaut und die Leiter am Dach mit gelben Einmalsteinen. Bei diesem Set ist auch ein aus Legosteinen gebauter Feuerwehrmann dabei. Nach diesem ersten Feuerwehrauto von 1964 war das zweite Modell von 1968 schon 2 Entwicklungsstufen weiter. Das zweiachsige Löschfahrzeug mit Leiter 336 ist etwas kleiner, besteht nur aus 76 Teilen und hat schon die neuen schwarzen glatten Reifen und eine funktionierende weiße Lenkachse, die mit einem 1x2 Schriftstein am Dach gesteuert wird. Die Lenksäule geht durch das ganze Führerhaus durch. Dafür gibt es besondere 4x6 und 5x6 Lochplatten und eine große 6x17 Fahrzeuggrundplatte mit einer eingebauten Federlamelle, damit die Lenkachse in Ruhestellung immer geradeaus fährt. An der Front haben wir eine Anhängeöse. Es gibt neue 3x3 Kabinentüren, die zuerst aus transparentem Kunststoff waren und der untere Teil ist mit roter Farbe bedruckt. Im Geräteraum sind kleine 3x2 Türen und hinten am Heck wieder große 3x3 Türen. Im Geräteraum hat das Feuerwehrauto genügend Löschmaterialplatz, aber es ist kein reines Löschfahrzeug, sondern am Dach gibt es eine neue, ausziehbare gelbe Leiter, zuerst aus 2 Teilen, die man mit einem neuen Scharnier aufklappen kann. Es ist zwar kein Drehteller eingebaut, aber laut Katalogbilder soll die Leiter am Dach eine Drehleiter sein. Es handelt sich hier also schon um eines der typischen Lego-Kombinationslöschfahrzeuge aus Löschfahrzeug mit einer Drehleiter am Dach. Man kann das Modell auch mit einem blauen Motor von 1966 ausrüsten. Allerdings verliert es dadurch seine Lenkung und einen großen Teil des Geräteraumes. 1971 kam das dritte große Feuerwehrauto mit schwarzer Lenkachse und den neuen Speichenrädern heraus. Es ist eine Drehleiter mit Pumpenanhänger Nummer 374 aus 71 Teilen. Dieses zweite Lenkachsenfeuerwehrauto ist wieder auf der ganz besonderen 6x17 Feuerwehrautogrundplatte gebaut, die ausschließlich für diese 2 Feuerwehrautos von 68 und 71 verwendet worden ist. Ähnlich wie bei den Mini-Autos gibt es einen schwarz bedruckten, großen 1x6 Kühlergrillstein. Es gibt neue Kabinentüren aus 2 Komponenten Kunststoff gegossen mit abgewinkeltem Griff und hinter der Kabine ist ein kleiner Geräteraum mit nur 2 kleinen 3x2 Türen. Der kleine Pumpenanhänger ist mit der neuen Kugelgelenkkupplung angehängt und hat die neuen Miniräder von 1969 eingebaut. Die Leiter ist jetzt eine echte Drehleiter geworden. Auf einem alten, runden 4x4 Drehteller von 63, bei der alten, gelben, zweiteiligen Leiter von 68 gibt es 71 das erste Mal ein zusätzliches drittes Element, mit dem man die Leiter jetzt dreifach ausziehen kann. Dieser große Baumaßstab mit den 24 mm Reifen wurde bei den Großkopffiguren von 1975 weiterverwendet. Das waren damals die ersten richtigen Lego-Figuren.
1977 gab es das Großfiguren-Feuerwehrset 218 aus 276 Teilen mit 3 Fahrzeugen, 2 Anhängern und 6 Großfiguren mit neuen Feuerwehrhelmen. Die 3 Fahrzeuge im Hauptmodell sind ein großes, dreiachsiges Mannschaftstransportfahrzeug mit einem kleinen Pumpenanhänger. Auf der längsgestellten Mannschaftsbank auf der Ladefläche können 3 Feuerwehrmänner mitfahren. Das zweite Auto ist ein kleines Mannschaftsfahrzeug mit einer Rückbank und einem Anhänger mit einer Drehleiter. Solche einachsigen Anhängeleitern waren früher tatsächlich eine übliche Bauform. Das vierte Auto ist ein Bergefahrzeug mit einem Abschleppkran, mit Metallkurbel und Kranhaken. Diese Baugröße wäre typisch für die Basic Sets. Ich habe hier das 4 Plus Basic Feuerwehrauto 392 von 1986 aus 22 Teilen. Ein Drehleiterfahrzeug mit Anhänger, aus einfachen, großen Steinen gebaut. Es gibt keine Platten im Set, der Kühlergrill und die Warnstreifen sind bedruckte Steine, die Drehleiter ist ein Fabuland-Bauteil von 1979 und der Anhänger ist mit der großen Basic-Kupplung verbunden. Es ist eine nette kleine Figur dabei mit kleinem Körper und großem Kopf, mit getrennt beweglichen Beinen und Armen, und wem der Körper von dieser Figur bekannt vorkommt, der liegt ganz richtig. Die Basic-Figur ist nämlich tatsächlich eine Fabuland-Figur mit einem Menschenkopf. Fabuland war das einfach zu bauende Spielsystem für Vorschulkinder von 3 bis 7 Jahren, das von 1979 bis 1989 am Markt war. Das hier ist Bello Bulldogs Drehleiter 3638 von 1983 aus 18 Teilen. Bei Fabuland hatten alle Figuren Tierköpfe. Die Feuerwehrleute waren Bulldoggen, die Weiße aus dem Einzelset hier heißt Bello. Die ersten Fabuland-Feuerwehrautos kamen schon 1979 mit der Feuerwache 3682 heraus. Die Autos sind Oldtimer, auf einer schwarzen Fahrgestellgrundplatte sitzen die grauen Speichenräder und die Kotflügel ragen vorne und hinten heraus. Vorne gibt es eine Zugöse und hinten einen Anhängehaken. Kühlergrill, Motorblock, Windschutzscheibe und Kabine sind besonders geformte Fabulandsteine, die nach der Reihe auf die Fahrgestellplatte aufgesteckt sind. Auf der Ladefläche ist aus 4 Grundsteinen ein Sockel gebaut, mit einem 4x4 Drehteller und mit der Fabuland-Drehleiter, die wir schon beim Basic Set gesehen haben. Eine ähnliche Bauart wie die Fabuland-Drehleiter hat auch das Mickey-Maus-Feuerwehrauto 4164 aus dem Jahr 2000. Mit einer ganz besonders geformten Mickey-Maus-Figur. 2021 gab es ja erst wieder eine neue Mickey-Maus-Feuerwache im Minifigurenmaßstab, 10.776. In dieser Reihe mit dem größeren Modellmaßstab habe ich jetzt noch die Juniors Feuerwehr von Jack Stone dazugestellt. Das war damals 2001 bis 2003 ein sehr kurzlebiger Auftakt der heute sehr erfolgreichen 4 Plus Juniors Reihe. Es ist eine sehr schön gemachte, aufwendige Spielwelt mit formschönen, einfach gebauten Modellen, die gleichzeitig mit Noppen und Techniksteckern gebaut sind und mit neuen, großen, beweglichen Spielfiguren. Bei Jack Stone gab es 5 verschiedene Feuerwehrsets.
Das dreiachsige Löschfahrzeug 4605 von 2001 aus 28 Teilen mit 2 Figuren wird eigentlich als Geländewagen bezeichnet. Mit der eingebauten Schlauchrolle, aus der gerade Wasser spritzt, würde ich es wohl eher als Tanklöschfahrzeug bezeichnen. Und mit den 3 Achsen ist es sogar ein relativ großes. Die 2 1/3 Steine dicke Fahrzeuggrundplatte hat 6 Technikstecker für die Räder und seitliche Löcher für die verschiedenen Anbauteile. Der Laderaum und die Kabine sind mit Noppen auf die Fahrzeugplatte aufgesteckt. Die Geräteraumtüren und das Glasdach der Kabine kann man mit Federscharnieren aufklappen. Die Schlauchrolle an der Seite ist wieder mit 2 Techniksteckern befestigt. Einige Teile haben wunderschöne Drucke. Hinter dem Lenkrad sitzt ein gelber Feuerwehrmann, bei diesem Set war aber die Nummer 7 und nicht die Nummer 1 dabei. Es sind schön bedruckte, sehr gelungene Figuren mit beweglichen Beinen, Armen und Kopf. Die Schlauchhaspel hat auch eine Federratsche. Die Schlauchschnur ist 24 Noppen lang und am Ende hängt ein Strahlrohr mit 2 Handgriffen. Es ist ein sehr nettes und sehr gelungenes Spielsystem, das leider mitten in die Lego-Krise von 2001 hineingefallen ist. Ein legendärer Lego Basic Baukasten mit dem Feuerwehrthema ist das Light & Sound Set 735 aus dem Jahr 1990 mit 517 Teilen. Auf der Außenseite, der Innenseite des Klappdeckels und der Rückseite des Kartons sehen wir 13 verschiedene Feuerwehrmodelle mit Löschfahrzeugen, einer Sattelschlepperzugmaschine, einem Feuerlöschboot und sogar ein Raumschiff. Dieser Baukasten gefällt mir sehr und ich werde ihn mir bei Gelegenheit sicher einmal besorgen. Bereits gekauft habe ich mir das große Creator Feuerwehrauto. Ich hatte bisher aber noch keine Zeit, die Packungen zu öffnen und aufzubauen. Im Jahr 2001 wurde Lego Basic von der Creator Produktlinie abgelöst. Ich habe hier ein ganz großes und ein ganz kleines 3-in-1 Feuerwehrauto. Die Modelle sind sehr detailliert gestaltet, aber doch keine erwachsenen Baukästen. Es handelt sich hier um 2 Drehleitern, die große 6752 von 2009 mit 771 Teilen und die Mini-Drehleiter 6911 von 2012 aus 69 Teilen. Die kleine Packung ist eine tragbare Box, wie sie 2004 als X-Bots herausgekommen sind. Sie trägt das Creator 3-in-1 Logo. Aus den 69 Teilen kann man sich ein Minirad-Drehleiterfahrzeug bauen. Die Leiter ist zwar nur eine einfache 2x6-Platte mit 3 Kühlergrillfliesen, aber am Ende hat sie doch 2 Werkzeughalter mit einem schwenkbaren gelben Strahlrohr. Als Alternativmodelle kann man sich einen Hubschrauber konstruieren, wo der 2x2-Drehteller für den Rotor verwendet wird und das Seitenleitwerk mit einem Scharnier. Als drittes Modell gibt es einen netten kleinen Feuerwehrgeländewagen mit Wasserwerfer am Dach. Es handelt sich aber um massive Modelle. Obwohl die normalen Miniräder verwendet werden, ist der Maßstab viel zu klein für die übliche Lego-Stadt. Das große Drehleiterfahrzeug 6752 von 2009 besteht aus 771 Teilen. Das Fahrzeug hat eine große Mannschaftskabine mit 4 Einstiegstüren, die man alle öffnen kann. Wenn man das Dach am Führerhaus abnimmt, sieht man die schön gestaltete Inneneinrichtung. Hinter dem Führerhaus sehen wir auf beiden Seiten Anzeigen und auf der linken Seite 2 Hebel für die Drehleitersteuerung.
Man kann nicht genau erkennen, ob das Modell eine reine Drehleiter oder ein Kombinationslöschfahrzeug zwischen einer Drehleiter und einem Löschfahrzeug ist. Auf der Ladefläche gibt es links und rechts 2 Geräteraumtüren, die man aber überhaupt nicht öffnen kann. Der ganze Innenbereich im Geräteraum wird als Halter für die Drehleiter verwendet. Es ist ein großer Zahnraddrehteller mit einer Drehleiter aufgebaut, die um 360 Grad drehbar ist. Die Leiter muss man mit der Hand hochheben. Die Feststellung mit einer Technikachse auf 2 Zahnstangen kann man mit den 2 Hebeln lösen. Mit einem einfachen Schiebemechanismus ist die Leiter händisch bis auf eine maximale Höhe von 45 cm ausziehbar. Die Leitersprossen sind einfache 1x4 Fliesen und am Ende gibt es wieder 2 Werkzeughalter mit einem schön gebauten Strahlrohr aus einem gelben Kettensägengriff und einem Wasserhahn. Bei diesen 3-in-1 Bausätzen ist es sehr schön, dass die Bauanleitungen alle in Papierform beiliegen. Das zweite 3-in-1 Feuerwehrauto ist der Geländewagen. Er hat nur eine einzige Funktion, man kann die Motorhaube aufklappen und darunter sieht man einen kleinen Motor. Außerdem gibt es noch Seitenspiegel, ein Gepäckfach und ein kleines Staufach im Fahrgastraum. Auf der Windschutzscheibe sind 2 Blaulichtsuchscheinwerfer und auf der Ladefläche gibt es nur den Überrollbügel. Als einzige Werkzeuge sind eine Taschenlampe und ein Feuerlöscher dabei. So ein Geländewagen heißt bei unserer Feuerwehr Kleintransportfahrzeug. Das dritte Modell ist ein einfach gebauter Hubschrauber mit ausgestalteter Inneneinrichtung. Sowohl der Hauptrotor als auch der Heckrotor sind voll beweglich und lassen sich mit der Hand drehen. Der Motor ist aus Autofelgen zusammengesteckt. Auf der linken Seite ist an einem Haltegriff ein kleines Strahlrohr befestigt. Es ist aber kein besonderer Feuerwehr- oder Rettungshubschrauber, es fehlt auch die typische Winde. Zu den größeren Modellen im Großfigurenmaßstab zähle ich auch die Lego-Technik. Die 2 Flughafenlöschfahrzeuge 8889 von 1984 und 42068 von 2017 habe ich ja schon am vergangenen Freitag ausführlich vorgestellt und verglichen. Dazwischen gab es noch die Teleskopmastbühne 8289 von 2006 und das Flugfeldlöschfahrzeug 8454 von 2003. Für heute bleibt uns nur noch das neueste Lego Technik Feuerwehrauto übrig. Der wunderschöne Geländewagen 42075 von 2018 aus 513 Teilen. Es ist ein wunderschönes, geländegängiges Vorausrüstfahrzeug mit Seitentüren, Geräteraumklappen und Motorhaube zum Öffnen. Es ist ein 2-in-1 Modellbaukasten neben dem Vorausrüstfahrzeug mit Frontseilwinde, Lenkung, Zweizylindermotor, gefederter Hinterachse, 5 Türen und einem Scheinwerfermast mit Flutlicht, kann man als B-Modell noch einen Feuerwehr-Formel-1-Rennwagen bauen. Ebenfalls mit einer Frontseilwinde, Lenkung, Zweizylindermotor und Blaulicht. Es ist eine lustige Spielerei, als Safety Car beim Autorennen wahrscheinlich ungeeignet. Der Geländewagen besteht aus 513 Teilen und trägt auf allen Seiten 9 verschiedene Aufkleber mit einem amerikanischen Feuerwehrlogo auf den Autotüren und Warnstreifen auf der Rückseite. Die 2 Seitentüren, die Motorhaube und die hinteren 2 Geräteraumklappen kann man aufmachen. Im Geräteraum gibt es 2 Verkehrskegel, einen Feuerlöscher und eine kleine Minifigurenaxt. In der Mitte gibt es noch einen Lichtmast zum Aufklappen, der bei mir hier leider fehlt.
Mit einem Zahnrad am Dach zwischen den Blaulichtern kann man die Vorderachse lenken, mit dem bei den neuen Technikmodellen üblichen geringen Lenkeinschlag. In der gefederten Hinterachse ist ein Differentialgetriebe eingebaut, das mit einem Kreuzgelenk nach vorne führt und den Zweizylinder-Boxermotor unter der Motorhaube antreibt. An der Vorderseite ist eine Seilwinde angebaut mit einem Kranhaken. Zum Drehen gibt es ein Zahnrad. Die zwei Verkehrskegel stecken auf zwei Techniksteckern und werden oben von den Geräteraumklappen noch mit zwei Technikpins festgehalten. Neben den zwei Verkehrskegeln ist noch ein kleiner Feuerlöscher und eine schwarze Minifigurenaxt dabei. Das Feuerwehr-Vorausfahrzeug ist ein wirklich sehr gelungener Geländewagen mit sehr vielen Technikfunktionen und beweglichen Bauteilen. Damit haben wir die heutige Sendezeit auch schon wieder aufgebraucht. Die Entwicklung der Feuerwehrautos in der Lego City Spielwelt und im Duplo Spielsystem schauen wir uns dann in der nächsten Woche an. Ich bedanke mich bei euch allen recht herzlich, dass ihr heute am Karfreitag zugesehen habt und wünsche euch allen noch ein wunderschönes Osterfest.